Hi, Nana hier von Nanas Knits and Threads. Eine Weile ist schon her, seit wir hier ganz normal miteinander geredet haben. Die letzten beiden Episoden drehten sich ja um Kassel, Wollfestival Kassel, und danach hatte ich ja noch ein Live, wo es leider technische Probleme gab, aber dann doch, ich glaube, eine Dreiviertelstunde lang hat es gehalten. Und ja, aber einen regulären Podcast gab es jetzt schon einige Wochen nicht mehr. Und deswegen freue ich mich, heute mich mit euch hier austauschen zu können, und ich hoffe, ihr habt auch Lust drauf. Viel Spaß dabei. Ja, tatsächlich ist das heute sogar die 40. Episode, also eine runde Episode, und ich hätte auch noch Care-Arbeit zu leisten. Das heißt also, hier sind noch ein, zwei Sachen aus den letzten regulären Episoden, die ebenfalls noch nicht an den Mann gekommen sind und beziehungsweise Frau, und eben ich noch mal dran erinnern möchte. Aber steigen wir doch mal ganz normal ein. Ähm, Wer bin ich? Was will ich? Ja, für alle, die neu dazugekommen sind, erstmal schön, dass ihr meinen Kanal neu entdeckt habt. Ich habe gerade jetzt aktuell gesehen, dass jemand hier ganz fleißig von Stunde eins an, also von Episode eins an, alles sich anschaut, was ich denn so von mir gegeben habe und auf Ton und Bild festgehalten habe. Ich grüße dich an dieser Stelle. Steffi, meine ich, hätte ich gelesen, und habe aus Jux und Dollerei mal in die Episode 3 reingeschaut und musste schon schmunzeln und weiß auch, warum zum Beispiel Strickfreundin Esther oder Marie mich denn hier und da auf die Schippe genommen haben. Also ich hoffe, dass sich die Kamera und ich mittlerweile etwas angenähert haben und wir doch miteinander warm oder wärmer geworden sind als zu Anfang. Zumindest fühlt sich das so an. Ja, dann, der heiße Sommer ist hoffentlich über den Berg. Also sprich, ich hoffe, wir haben den Zenit erreicht gehabt und hinter uns gelassen. Äh, Die ein oder andere mag dem nachtrauern, ich persönlich nicht. Ich finde die aktuellen Temperaturen richtig angenehm, und die dürfen gerne auch noch lange bleiben. Das ist abends ab und an vielleicht mal ein Pullover- oder Cardigan-Wetter, aber tagsüber noch ein T-Shirt oder auch ein Top-Wetter, je nachdem, ob es windet oder regnet oder nicht. Aber man hält es doch von den Temperaturen her ganz gut aus. Zumindest denke ich das. Würden wir es allen recht machen wollen, wäre das Wetter sowieso jeden Tag anders. Also ich denke, es war dieses Jahr bis jetzt für alle was dabei. Ich bin mal gespannt, was denn die nächsten Monate so für uns bringen und wie es wird. Ich hoffe mal auf einen goldenen Herbst, hätte ich nichts dagegen. Ja, sonst strickig war viel bei mir los. Wolltechnisch ist auch einiges wieder eingezogen. Es wurde auch einiges verarbeitet. An der Stelle möchte ich doch aber festhalten, wie ihr alle, so habe ich mich auch mit dem Thema Stash beschäftigt, auch wenn ich schon mehrfach betont habe, mein Stash stresst mich nicht. Es ist nicht so, dass ich ihn nicht bewusst angehäuft habe, sondern da gibt es schon ein System dahinter. Ich hasse es nämlich, starten zu wollen und dann nicht Wolle da zu haben. Auch wenn, wer hat das letztens gesagt? Ich glaube, die Mandy von Mandy strickt jeden Tag, hat gesagt, man hat ja doch nie die passende Wolle zu Hause. Ja, das ist wie mit dem Kleiderschrank. Man macht ihn auf und denkt, ja, nichts drin. Doch, man muss sich halt nur wirklich konsequent damit befassen. Also ich würde schwindeln, wenn ich sagen würde, in meinem Stash wäre nicht die passende Wolle. Ich muss es halt nur wollen. Also, ne? So. Daran habe ich mir fest vorgenommen zu arbeiten. Also heißt, nicht meinen guten und schönen Stash zu ignorieren, sondern dann auch wirklich aktiv mit ihm zu arbeiten und auch mal mich damit zu befassen. Hier und da mache ich das. Letztes Jahr hatte ich ein Video gedreht. Ich meine, es war letztes Jahr. Anlass war der Kanal Lorelei strickt.
Sie hatte Garne mit Jobs vorgestellt, also so eine Art Stash-Video. Keine Angst, wird es bei mir nicht geben. Ich will mir den Stress nicht antun. Also es ist mir einfach zu viel Arbeit, wirklich die Wolle hier als Stash-Video abzudrehen. Das wäre ja, ein ewig langes Ding. Mir persönlich würde es nicht Spaß machen. Aber ich werde mich auf jeden Fall in einem kommenden Video wieder mit Garne, mit Job befassen. Denn das hilft mir wieder, mich zu erinnern, welche Garne ich denn warum überhaupt gekauft habe und warum habe ich es noch nicht angeschlagen. Also ist es noch aktuell, was ich daraus stricken wollte, oder darf vielleicht das Garn auch einen neuen Job bekommen. Also so viel dazu. Ähm, Dann hat mich, ja, würde ich es Sockenstrickfieber nennen, weiß ich nicht. Also auf jeden Fall, das Sockenstricken hat mich aktuell immer noch. Es ist ja nicht so, dass ich stricke schon über 40 Jahre, ich niemals nie Socken gestrickt habe. Aber mein Hirn verwertet das als sinnlose Strickstunden, in denen ich hätte vielleicht sinnvollere oder in meinem Hirn gemeinte sinnvollere Kleidungsstücke stricken können, verschwendet habe. Aber mittlerweile hat ja, wie nennt ihr das, innerer Monk auf jeden Fall sich etwas besänftigen lassen und kann damit leben, dass es parallel hier und da Socken auf den Nadeln gibt. Und da ich ja keine Monogamstrickerin bin und gerne Highspeed-Level lebe und stricke, heißt, ich kram dann auch wirklich alle möglichen Sockenstricknadeln raus. Also an der Stelle korrigiere ich mich. Nicht alle Sockenstricknadeln habe ich rausgekramt. Also ich habe alle möglichen Systeme. Ich habe Nadelspiele in verschiedenen Stärken. Ich habe Adi-Trios da. Was habe ich noch da? Ja, also wie gesagt, Nadelspiele in Metall und Holz etc. pp. Aber in dem Fall meine ich Rundstricknadeln, weil ich gerne Magic Loop stricke, also Socken auf Magic Loop Technik, und alle gängigen 2,25 und 2,5 Millimeter habe ich rausgestrickt, Quatsch, rausgeholt, die ich nutzen kann, und ja, habe dann gedacht, mehr ist mehr, und habe auf jede meiner freien Nadeln, so viele sind es gar nicht, ich glaube 3 oder 4, werden wir gleich sehen, habe ich auf jeden Fall Socken angeschlagen. Ich habe auch irgendwo noch eine Rundstricknadel letztens in der Hand gehabt und mir die extra hingelegt, weil die noch frei war. Ja, irgendwo. Ich finde sie nicht mehr. Also ich habe die so gut hingelegt, dass ich sie nicht mehr finde. Ich weiß nicht, wo ich sie hingelegt habe, sonst hätten wir hier noch ein weiteres Paar. Aber gut, bin nur gespannt, ob ich sie auch wiederfinde. Also, im Moment hat mich also das Sockenstricken parallel zum normalen Stricken auf jeden Fall noch am Haken. Ich habe in meinen früheren Episoden schon mal gesagt, würde man mich testen, würde man wahrscheinlich auf den Schluss kommen, dass ich ADHS habe. Ich habe es nicht testen lassen. Ich habe aber als Kind eine gewisse Behandlung beim Arzt mir selbst verschreiben lassen, weil ich das Gefühl hatte, ich bin zu abgelenkt. Also ich kann 100 Dinge um mich herum wahrnehmen und mich mit denen parallel beschäftigen, aber mit dem einen, was vor meiner Nase ist, meistens nicht, beziehungsweise das kann ich gut ignorieren. Also wenn ich es muss, dann ja, aber wenn ich das Gefühl habe, das lässt sich gut abignorieren, dann sind die anderen Sachen interessanter. Und deswegen weiß ich, hätte man das vielleicht rigoroser verfolgt, wäre man wahrscheinlich zu dem Schluss gekommen. Aber ich bin Ü50, genauer 55, da hat man das damals gar nicht so, ja, nicht so wahrgenommen. Da war man halt eben unkonzentriert, beziehungsweise ich habe das mit meinem Hausarzt damals, die Hausärzte waren ja alles, also die haben ja vom Bruch über Kinderkrankheiten, also alles behandelt. Das war unser Hausarzt, und der hat das dann nach bestem Gutdünken behandelt mit irgendwelchen Präparaten, die ich zu mir genommen habe, die ich aber dann auch selbst absetzen konnte und durfte. Und
das auch gemacht habe, weil ich mich damit einfach dann doch nicht so perfekt gefühlt habe. So viel dazu, damit niemand meint, ich habe das jetzt einfach aufgegriffen, weil das jetzt gerade hip und in ist. Wobei ich denke, dass gewisse Themen jetzt einfach mehr behandelt und befasst werden. Also auch Endometriose kenne ich, bin vor 20 Jahren auch, hatte ich da eine OP, daraufhin behandelt worden. Ähm, Was Endometriose alles noch mit sich ziehen kann und nach sich ziehen kann, darauf nicht. Das lerne ich jetzt erst kennen und kann Parallelen ziehen. Also da gibt es natürlich noch sehr viel Aufholbedarf, was die Medizin angeht und auch das Bewusstsein angeht. Aber ich wollte hier gar nicht über Krankheiten reden, sondern halt eben, dass ich schon weiß, warum ich es sage und ich kann damit gut leben und David kommt ganz nach mir, also mein älterer Sohn. Ich habe zwei Söhne, der tickt genauso wie ich, also wir verstehen uns da und ja, es ist kein Manko, es ist keine Krankheit, man muss lernen, damit umzugehen und eben diese, ähm, was manche als Schwäche ansehen, eben in eine Stärke umkehren und das mache ich, indem ich eben nicht ein Sockenpaar stricken möchte, sondern halt eben drei, vier parallel. Und habe dann so meine Abwechslung, kann switchen. Und deswegen ist auch monogam Stricken für mich äh, totlangweilig. Und sowieso entschuldigt, falls ich ab und an zu schnell rede oder vielleicht auch Themen abrupt wechsle. Ähm, Mein Hirn langweilt sich schnell mit gewissen Sachen und auch bei anderen Videos oder ja, alles, was halt eben so langsam vorangeht und wenn jemand halt zu langsam redet und bedacht, was den einen beruhigt, also das macht mich ganz kirre. Also ich würde dann am liebsten anschubsen und sagen, komm, mach mal schneller. Also so höre ich auch Hörbuch. Also ich höre Hörbuch auch nicht auf 1,0 Geschwindigkeit, also auf normaler, sondern meistens auf 1,6. Das Maximum ist 2,0. Auch das könnte ich wahrscheinlich noch vertragen, aber dann habe ich das Gefühl, ich habe die Geschichte nicht genossen und deswegen habe ich mich selbst auf 1,6 gedrosselt. Auch wenn mein Mann ab und an, ich höre gerne Hörbuch auch beim Kochen, in die Küche kommt und ganz verwirrt mein Handy anschaut und das ans Ohr hält und mich dann fragt, welche Sprache das ist. Also, ich gebe das hier nur als Info weiter, um euch ein bisschen zu verstehen geben, warum ich Dinge mache, wie ich sie mache. Nicht um hier im Wettbewerb mit irgendjemand zu stehen, sondern weil eben das meine Art der Beruhigung ist. Ja, wir alle ticken anders. Ich tick so, aber das ist ja auch nicht verkehrt. Deswegen gibt es ja Gott sei Dank auch die Vielfalt. Wäre das nicht so, würden wir uns gegenseitig langweilen und ja, jeder hat dann so sein Feld, sage ich jetzt mal, in dem er gerne agiert. Das ist meins. Und deswegen fange ich jetzt doch mal langsam an, denn ich habe euch vieles zu zeigen. Also lasst euch von mir nicht stressen. Wir haben ja hier regulär einige Wochen jetzt auch gar nicht über mein Strickiges geredet. Ich werde hier und da Bezug nehmen nochmal auf das Wollfestival in Kassel, auf handgefärbtes Garn. Zum Wollfestival möchte ich sagen, nach dem Wollfest ist vor dem Wollfest. Jetzt am Wochenende, heute ist aktuell Freitag, der 21. August. Ich hoffe, dass heute vielleicht noch das Video hochgeht, wenn nicht spätestens morgen früh. Jetzt am Samstag und am Sonntag findet Wollcraft in Worms statt. Organisiert wird es unter anderem von Frau Wölfchen und ich werde auf jeden Fall als Gast Sonntag dorthin fahren. Das Worms ist von uns eine halbe Stunde Fahrzeit. Ich bin Hessische Bergstraße, hab's also nicht weit und freue mich drauf und habe wieder vor, auf jeden Fall drei, vier Interviews zu machen. Frau Wölfchen ist dabei. Drei nette Damen, die unter dem Label Wir drei Projekttaschen und Nützliches für unsere Handarbeit produzieren. Die sind ebenfalls dabei. Die machen tolle Sachen wie Ecoprint. Da zeige ich euch aber später einen Projektbeutel, den ich von denen schon habe, damit ihr wisst, worüber wir reden. Mit den beiden mache ich auf jeden Fall schon mal ein Interview. Ähm, Dann die Mitorganisatorin, ich weiß den Namen gerade nicht, Alte Künste meine ich,
Das blende ich euch noch ein. Sie interviewe ich auch und noch eine vierte, da fällt mir jetzt der Name auch nicht ein. Da blende ich euch später auch den Namen ein. Also auf jeden Fall dürft ihr euch auf ein eingehenderes Video zum Woolcraft in Worms freuen, wenn es euch interessiert. Ähm, Ich sage immer dazu, also ihr könnt alle Wollfest-Videos, die es bei mir auf der Plattform gibt, auch nachträglich schauen, auch ein Jahr später schauen, weil wenn ich Interviews mache, dann versuche ich euch die verschiedenen Labels und die Frauen oder Menschen hinter dem Label näher auszuleuchten, Interviews zu machen. Wer ist denn das überhaupt? Was genau produzieren denn diese Leute? Um eben das Thema Handwerk und Handfärberei, also es sind ja nicht nur Handfärber, die ich interviewe, näher zu zeigen. Und vielleicht, um das jetzt aufzugreifen, das hat zum Beispiel Nicole von Faden verloren und wieder gefunden gesagt, was ist denn genau der Wert dieser Produkte, dieser Leute und wie bemisst er sich? Und vielleicht könnt ihr dann durch diese Interviews euch ein Bild machen, was genau denn diese Menschen eben kreieren und ja, dann besser entscheiden, um besser entscheiden zu können, ist es euch das wert? Möchtet ihr diese Menschen unterstützen? Wenn ja, warum und wie? Und das ist mir ein Anliegen und deswegen mache ich diese Interviews. Bezahlt werde ich dafür von niemandem. Das heißt also, ich trage die Kosten selbst, wenn ich anreise. Manchmal gibt es eine Freikarte, also um eben kostenlos Eintritt zu erhalten. Ich versuche immer vorab die Messen zu besuchen, also sprich vorab reinzugehen oder zumindest gleich zu Anfang, bevor eben die ganzen Besucher da sind, um eben niemanden zu stören, weder die Besucher beim Schauen und Kaufen als auch die Betreiber, die ja natürlich auch Kosten auf sich nehmen müssen, hohe Kosten auf sich nehmen müssen, um überhaupt bei so einem Wollfest zu verkaufen. Aber wie ich schon gesagt habe, im Laufe des Videos werde ich hier und da dieses Thema einflechten, denn zu dem Thema gehört überhaupt Unterstützung und da möchte ich auf jeden Fall auch selbst in eigener Sache nochmal Danke sagen. Aber wie gesagt, im Laufe des Videos fangen wir doch einfach mal mit dem an, was ich trage. Also ich trage hier das Shirt Esperanza, das ist eine Kaufanleitung, die ist von der Messerie München. Die hatte ich euch schon im letzten, ich glaube, Episode, was ist denn das dann? 39, 38, 37 dürfte es gewesen sein, vorgestellt. Die Anleitung hat sich meine Freundin Lilly gekauft, schon unlängst, ach Gott, 3 Jahre her oder 4, hat sich daraus, das kann man, also man kann bei der Messerie Garnpaket sich bestellen und deren Anleitungen. Und da hat sie sich das Shirt gestrickt. Ich fand das toll. Und sie hat mir dann dieses Garn zum Geburtstag geschenkt und hat gesagt, hier, strick mal das Shirt nach. Du mochtest es doch. Und grün ist eine meiner Lieblingsfarben. Also ich liebe Grüntöne. Ich liebe eigentlich sowieso Farben. Deswegen ist es immer schwierig, Lieblingsfarben zu nennen, aber Prioritätsliste ist hoch. Das heißt also, grün ist auf jeden Fall ganz oben, rangiert oben. Und dann kommen die ganzen Rot- und Orangetöne. Dazu zähle ich auch knalliges Pink. Also dieser Bereich ist dann Farbe Nummer 2, was auf jeden Fall mich catcht. Und dann eben die anderen Farben. So, deswegen grün. Ich mag grün an mir sehen. Ich habe auch grüne Augen, da tut es dann immer ganz gut, also miteinander harmonieren. Wie gesagt, hier ist das Shirt Esperanza äh, nach der Anleitung gestrickt. Ihr bekommt die Anleitung nur bei der Mercerie, da müsst ihr da schauen. Ich bin mir sicher, die kann man auf Ravelry nicht runterladen. Und gestrickt ist es aus der Lino Mucca, die kennt ihr von Wollen Berlin. Da kann man dieses Leinengarn bestellen. Und ein Mohair, da weiß ich nicht, was es war. Das war irgendein Rest von meiner Freundin Lilly. Von der Lino Mucca habe ich hier von 3 Strängen noch diesen Rest. Man sieht, es ist ein ganz feines Garn und ja, das war das Mohair. Deswegen, ich weiß nicht, was es ist. Vielleicht ist es viel Colana. Und ich zeige euch jetzt hier nochmal
das Label, das ist die Lino Mucca. Findet man manchmal auch auf den Wollfesten. Hier und da haben die Handfärber die Lino Mucca dabei. Denn ich habe gesehen, und das habe ich noch nicht ausprobiert, aber das ist eine tolle Idee, die in Kombination mit Flausch verstrickt, ist auch nochmal eine tolle Garnkombination. Und vor allem, es ist nicht so warm und es fällt toll. Also Leinen mit Flausch, das hat auch nochmal einen ganz tollen Fall. Das Garn selber hat 245 Meter. Also wie gesagt, ich hatte 3 Stränge. Das Shirt zeige ich euch hier nochmal, also die Anleitung. Hm, Das war die Esperanza. Und ja, ich habe hier, uppala, die kleinste Größe an. Das ist SM. Es ist trotzdem recht weit. Ich stehe mal auf. Na, so. Also ihr seht, ich habe genug Mehrweite, aber es ist halt angenehm, gerade bei warmen Temperaturen. Ich blende euch hier nochmal ein Bild ein. Bei warmen Temperaturen ist es natürlich genau richtig. Da flattert das schön. Ich bin auch total glücklich mit dem Shirt. Und das war auch ein Garn mit Job. Ich glaube, das hat sie mir vor 3 Jahren oder so zum Geburtstag geschenkt und ich habe es nie angeschlagen. Und Lilly war dann so nett und hat gesagt, komm, gib mir doch das Garn, ich schlag's dir an, ich strick dir schon mal das Muster, also die Rundpasse hat sie gemacht und du strickst dann einfach den Rest weiter. Und so war das auch, weil gerade im Sommer jobtechnisch bei uns viel los ist und ich dann keinen Kopf habe für dieses Muster. Also nicht, dass ich es nicht könnte, aber dann schiebe ich das und im Winter hat man keine Lust unbedingt auf Sommerstrick und so ist es von einem Jahr ins andere und ja, jetzt ist es fertig. Ich bin happy. Shirt Esperanza abgehakt. Ja, dann ein nächstes Finished Object war ein Teststrick für die liebe Marie von Mabel Knitting, beziehungsweise ich darf da immer außer Konkurrenz mitmachen. Was heißt das? Wir sind ja miteinander befreundet mittlerweile. Ähm, Mittlerweile heißt also durch unsere YouTube-Verknüpfungen und Instagram und diverse Besuche auf Wollfesten haben Marie und ich uns näher kennengelernt und wir haben festgestellt, dass wir viele Interessen gemeinsam haben und auch gewisse Design-Blickwinkel, sage ich jetzt mal, gleich haben und Dinge auch ähnlich angehen, finde ich sehr, ja, finde ich sehr erfrischend, den Austausch. Ich mag ihn sehr mit ihr. Nicht in allen Dingen sind wir immer der gleichen Meinung, aber wir können uns super auseinandersetzen, was das angeht, ohne es uns gegenseitig übel zu nehmen. Das heißt also, wir können auch sagen, nö, finde ich jetzt nicht so oder finde ich nicht so gut oder jenes und selles gefällt mir nicht so gut. Oder halt eben ganz oft, ja, sehe ich genauso, mag ich. Ähm, ja, oder lassen uns halt auch gegenseitig Inspiration da. Und in dem Fall, was unsere Designs angeht, da tauschen wir uns auch offline aus und sagen, die und die Idee hätte ich. Ähm, Was meinst denn du da? Wie siehst du das? Oder ähm, gefällt dir das? Also was sagst du dazu? Also wir können uns da auf gleicher Augenhöhe austauschen, ohne dass wir irgendwelche Konkurrenzängste haben. Also wir empfinden uns nicht als Konkurrenz. So, sowohl designtechnisch als auch eben hier, was Social Media angeht und YouTube etc. pp. Jetzt könntet ihr sagen, ja, wir sind ja alle eine heile Welt. Nee, dem ist nicht so. Das kann man nicht mit jedem, aber mit einigen. Und da bin ich froh, dass ich also denke ich mal, was meine Follower angeht, auch in eine gewisse Richtung gehen kann und Leute miteinander verknüpfe, die ähnlich oder gleich wie ich ticken, gewisse Dinge ähnlich angehen oder sehen. Habe ich jetzt auch in Kassel wieder festgestellt. Die Ansichten, Interessen, was Farben, Garne und Designs angeht, sind ähnlich.
Und was eben YouTube-Kollegen angeht oder Netfluence-Kollegen, da bin ich auch froh, also nicht nur mit Marie verknüpft zu sein, sondern hier und da eben mit anderen, wie zum Beispiel Bewegtes Christinchen, mit denen ich mich super austauschen kann, denn das braucht man auch. Also es ist nicht immer einfach still und leise für sich vor der Kamera zu sein, sondern man braucht ja auch ein gewisses Feedback und das kriegt man natürlich auch durch die eigenen Follower, die dann auch kommentieren. Apropos kommentieren, ich freue mich auch immer über eure Kommentare und auch über kurze und auch über die langen und auch solche, die mich dann eben per Post oder E-Mail erreichen, weil das gibt einem die Bestätigung, geht man in die richtige Richtung, interessiert es überhaupt, was man da von sich gibt oder sollte man vielleicht eine andere Richtung einschlagen. Aber was die Netfluencer und YouTube-Kollegen angeht, ist dieser Austausch auch wichtig, um zu sagen, hier hast du Erfahrung mit XYZ, waren die gut oder schlecht oder wie würdest du das machen oder was sagst du zu diesem oder jenem Thema? Und da kann man auch den Austausch, Gott sei Dank, mit einigen suchen. Klappt nicht immer mit allen, denn das Konkurrenzdenken ist in jeder Branche da, auch natürlich auf Social-Media-Ebene, sei es, dass man sich zahlenmäßig miteinander vergleicht oder was hat jemand in Kassel gesagt, wie lange machst du denn schon YouTube? Da habe ich gesagt, ja, Pi mal Daumen, 3 Jahre. Ja, ich bin schon 10 Jahre dabei. Also mir persönlich ist es egal. Von mir aus kann jemand auch 50 Jahre irgendwas schon machen. Das sagt nichts über mich oder denjenigen aus. Wir alle haben unsere Art, etwas zu machen und die spricht halt eben Menschen an. Die einen mehr, die anderen weniger. Und ja, ich definiere mich nicht über Zahlen. Ich habe festgestellt oder ich habe für mich ausgemacht, dass mehr Zahlen nicht immer mehr Qualität bedeuten. Damit will ich niemand schlecht reden, aber ich messe mich nicht daran. Also ich versuche einfach mein Ding zu machen. Aktuell, ich schweife ein bisschen jetzt ab, aber mit Absicht. Aktuell ist ja auch auf Instagram der Trend, auch viel mit KI zu machen. Also KI, natürlich nutze ich die auch, um diverse Dinge zu unterstützen, also Fragen abzuarbeiten, wo man dann schneller die Antworten kriegt oder halt eben Übersetzungen zu machen, etc. pp. Aber natürlich kann man das auch weiter nutzen, indem man halt eben Themen kreiert, sich Themen von der KI kreieren lässt. Davon halte ich weniger, weil ich es nicht für mich nicht authentisch genug sehe und auch nicht fühle und deswegen da außen vor bin. Und solche Richtungen inspirieren mich nicht. Andere schon, das bleibt ja jedem selbst überlassen. Das ist ja etwas Individuelles, wodurch wird man inspiriert. Mich stößt das eher ab, statt dass es mich anzieht. Ähm, Das gibt mir nichts und ich suche halt eben ähm, Interaktion mit Menschen. Also ich bin inspiriert durch Interaktion, das gefällt mir viel mehr und ich inspiriere mich halt über Designtrends, die ich verfolge. Das heißt aber nicht, dass ich natürlich hier immer hip, was weiß ich, durchgestylt durch den Kanal durchführen will und durchjagen will. Nein, aber ich suche mir halt eben in der Designwelt meine Inspirationen und das kann vieles beinhalten, sei es irgendwelche Fotografien, Bilder, ähm, Modenschauen, Farbtrends etc. pp. Und dann picke ich mir halt eben Ideen raus und verfolge die dann. Ihr werdet hier im Laufe des Videos sehen, dass das Grünthema sich auch wie ein roter Faden durchzieht. Das ist ja auch eine Farbe, die ich eben durch die Farbtrends eben wieder für mich entdeckt habe und auf jeden Fall den Schwerpunkt jetzt gerade gelegt habe. Ja, aber ich merke schon, ich schweife ab, ich habe Redebedarf und jetzt kommen wir zur Farbe Grün wieder zurück. Ich durfte also für Marie Teststricken und sie hat ihr neuestes Design, das Silent Lines Top, stricken lassen und mittlerweile auch herausgebracht. Und meins
ist in dieser wundervollen Farbe, die sich schimpft Minz Sorbet. Und das Top ist aus Merino-Seide gestrickt. Also sie hat das Garn in ihrem Shop vertrieben und aktuell auch in ihrem Shop noch drin. Das ist eine Merino-Seidengarn-Mischung, ganz toll. 50-50 ist das. Verstrickt sich wunderbar. Lieb ich. Die Farbe Mint Sorbet ist meins. Ich habe ein Vollsponsoring erhalten. Das heißt also, die Marie hatte einige Spots in ihrem Teststrick, die sie eben mit Garn gesponsert hat, unter anderem mich. Und da bin ich auch sehr dankbar dafür und habe das geliebt und liebe auch dieses Top anzuziehen. Das passt zu allem. Ich finde auch, das kann man gut jetzt auch noch im Herbst unterm Blazer tragen oder eben, wenn man eine passende Strickjacke hat, finde ich auch noch drüber. Ähm, Könnte mir das auch als Twinset vorstellen. Also hier, Marie, ich werfe es jetzt mal als Idee rein. Ein Cardigan darüber könnte ich mir sehr gut vorstellen, würde ich mir wünschen. Und ich habe ja schon, als ich auf der H&H in Köln war, gesagt, dass der Trend zu dünnen Garn geht oder aber zu sehr voluminösem. Also auch in die andere Richtung, ins Extrem, habe ich auch wieder gesehen. Wobei Chunky ist ja immer nur begrenzt, wie voluminös kann man tragen. Also sprich, ähm, man hat ja dann ein, zwei Strickstücke, denke ich mal, die man dann tragen kann. Aber die dünneren Garne, die kann man halt besser im Kleiderschrank integrieren. Das wollte ich nur sagen. So, also Silent Lines Top. Ich habe hier 3 x 50 Gramm Stränge gehabt und auch verstrickt. Boah, die Größe weiß ich jetzt nicht auswendig. S, doch, das war Größe S mit 3,5 Millimetern. Ich meine, ich erzähle auch nichts Verkehrtes. Auf Ravelry könnt ihr aber nochmal nachschauen. Ihr findet mich unter Knits and Threads auf Knits and Threads, genau. Auf Ravelry. Ihr könnt auch eine Freundschaftsanfrage machen und wir können uns gegenseitig folgen. Dann sehen wir auch immer, was uns denn so interessiert. Und da könnt ihr auf jeden Fall unter dem Projekt nochmal nachschauen. Ich blende euch jetzt hier nochmal ein Tragebild ein und kann das auf jeden Fall empfehlen. Das ist ein tolles Basic-Teil, was auf jeden Fall nochmal in einem Kobaltblau, so habe ich es zumindest jetzt aktuell im Kopf, nochmal auf die Nadeln hüpfen darf. Habt ihr das Garn schon einige Jahre jetzt hier im Stash, möchte es verstricken, könnte ein tolles Silent Lines Top geben und ich empfehle es. Schaut vorbei, Kaufanleitung auf Ravelry und Maries Anleitungen sind absolut top durchdacht und durchgestylt und ja, ich denke, ich habe alles dazu gesagt. Ja, Material, Garn, Farbe, Anleitung, top. Daumen hoch. Ich hatte natürlich auch brav eine Maschenprobe gestrickt fürs Protokoll und habe im Strickjournal auch eine Seite angelegt, die wollte ich jetzt euch auch nochmal zeigen. Und zwar sieht das dann so aus. Und ich habe mir das so gemacht, dass ich hier das Garn als Pröbchen aufgewickelt habe und dann halt entsprechend mir das Bild reingeklebt habe. Hier habe ich noch Platz. Ich überlege noch Maries Projektbild mit einzukleben. Und ja, das so viel dazu. Ja, dann als nächstes Finished Object zeige ich euch nochmal hier das Top. Das ist das Agave Top. Das hatte ich auch schon vorgestellt. Gestrickt hat es meine liebe Freundin Lilly für mich. Und zwar aus der Tencel Lino von Lana Grossa zusammengehalten mit der Make It Perlchen von Rico Design. Und da bin ich euch noch ein Tragebild schuldig. Das blende ich euch jetzt hier ein. Und bevor jetzt jemand Schnappatmung kriegt, ich habe einen hautfarbenen BH drunter. Ich bin nicht nackig. Wollte es nur noch mal erwähnen, weil das Top oder das Shirt kann ich über einen Top tragen, aber im Urlaub trage ich es ohne.
Und ich finde, im Sommerurlaub kann man das machen. Ich mache es nur hier bei uns im Ort nicht. Dafür ist der Ort etwas zu klein und wir haben geschäftlich zu tun. Da unterlasse ich dann doch sowas lieber. Da fühle ich mich nicht so ganz wohl mit. Ansonsten habe ich mit sowas kein Problem. Und kann das absolut empfehlen. Die liebe, oh, wie heißt sie denn jetzt? Ich muss nochmal nachschauen. Ähm, Moment, Medina, genau, vom Kanal Klein und Fein. Die hat auch das Top jetzt angeschlagen. Bin mal gespannt, wie ihr Agabe ausfällt, wie sie es stricken wird, ob sie es mit Ärmeln machen wird oder ohne. Meins ist ja ohne. Und sie sagt auch, dass diese Tencel-Lino auf jeden Fall durchs Waschen und durchs Kneten so weich wird. Also ich finde dieses Garn top. Bin mal gespannt, ob es bei Lana Grossa nächstes Jahr auch noch im Sortiment bleibt. Aber auf jeden Fall war das ein tolles Sommergarn für 2026. Dann möchte ich noch einmal Werbung in eigener Sache machen, beziehungsweise in eigener Sache nochmal, also hier über mein Meyer-Shirt reden. Das hatte ich euch schon vorgestellt. Da zeige ich euch jetzt hier auch nochmal die Projektseite dazu. Und zwar habe ich es ursprünglich aus dem Sami-Garn gestrickt. Das ist ein 100% Baumwollgarn von Amano, beziehungsweise der Prototyp oder der Grund dieses Designs war ja eigentlich dieses Meyer-Shirt, was ein Lana Grossa Garn ist. Und zwar nennt sich das Aria. Das ist so ein ganz schmales Bändchengarn. Und da die Aria nicht mehr zu kaufen, die gab es dann nicht mehr zu kaufen bei Lana Grossa, habe ich dann die Nastrino gefunden. Das war dann Nummer 2. Die gibt es mittlerweile leider auch nicht mehr zu kaufen und habe dann eben ein weiteres Garn gesucht und daraus wurde dann Maya Shirt Nummer 3 aus dem Sami. Also nochmal, ich habe dann die Sami genutzt für mein drittes Sami-Shirt, nein, Maya Shirt und hatte das euch auch hier schon vorgestellt. Ähm, ist ein Garn, was eine Wollhaptik hat, aber Baumwolle ist. Und ich hatte von Christiane Lisminitz ein Garn da, und zwar die Harissa. Die habe ich euch im Kassel-Video nochmal vorgestellt, beziehungsweise die Christiane. Also schaut auch gerne da vorbei. Wie gesagt, in meinen Interviews versuche ich, die Personen zu durchleuchten und deren Produkte nochmal genauer zu zeigen und darauf einzugehen. Und habe dann aus der Harissa mein Maya-Shirt Nummer 4 gestrickt. Und von 2 Strängen ist mir genau noch so viel übrig geblieben. Also mehr ist es nicht. Und das Shirt seht ihr hier im Hintergrund. Ich werde euch aber auch ein Tragevideo hier einblenden mit beiden Shirts. Da könnt ihr nochmal sehen, wie sich das tragetechnisch verändert, beziehungsweise wo die Unterschiede sind. Denn es gibt schon einen Ticken Unterschied. Das hier hat auf jeden Fall was, ich kann es genau vorlesen, Schurwoll, Seiden, Hanfmischung. Und wie gesagt, die Sami ist reine Baumwolle. Und ja, also es muss nicht immer ähm, handgefärbtes Garn sein oder teures Garn sein, aber in dem Fall finde ich Preis-Leistung super. Ich habe 2 Stränge gebraucht. Harissa, was wird sie kosten? So um die 25 € rum. Also ist das Shirt 50 €. Und die Sami, da brauchte es 6 von diesen Strängen. Ich glaube, die waren irgendwas um die 8 € und also sind wir auch fast genauso teuer wie bei der Harissa. Also da sind ein paar Euro Unterschied, aber die Garnqualität und die Haptik ist sehr verschieden. Also die beiden Shirts sind zwar vom
Schnitt gleich, aber von der Haptik und von Tragekomfort anders. Wollte ich nur hier mal zeigen. Und was ich toll fand, das war mein letztes veröffentlichtes Design. Davor das Wild Daisy Tea, auch das ist wunderbar von euch angenommen worden. Das hatte ich ja aus der Linnenblume von Pasquale verstrickt. Übrigens nicht zu vergleichen mit der Lino Mucca. Sind beides Leinengarne und haben beide eine ganz andere Optik. Die Linnenblume ist ein Kettgarn und die Lino Mucca ist ein versponnenes Garn, wobei so stark verzwirnt ist das Garn nicht. Und dementsprechend auch da ist die Haptik und der Fall anders. Das muss man wissen. Aber was ich sagen wollte, um ähm, auf, auf mein Design einzugehen, beziehungsweise was die Unterstützung angeht und so weiter. Ihr habt das so toll angenommen. Ihr habt wirklich beide Designs gerne gekauft, auch mit Rabatt. Ich hatte 20% Rabatt gegeben und also zur Einführung und gleichzeitig auch auf meine anderen Designs. Aber ich sehe mich nicht als Strickdesignerin, auch wenn manche gerne sich als solche früh und schnell betiteln. Das muss jeder für sich selbst entscheiden, ab wann er sich eben als solche sieht und eben schimpft. Ich persönlich sehe mich eher als eine Kreative und das ist meine kreative Arbeit. Ich habe keine Kapazität, das regelmäßig zu machen, wie zum Beispiel Marie. Sie ist da auf einem ganz anderen Level wie ich. Also sie hat einen Shop, sie arbeitet auch im IT-Bereich. Ihre Sachen sind wirklich durchgestylt und strukturiert. Ich gebe mir viel Mühe, aber werde mich auf jeden Fall nicht auf dieses Level hin vergleichen oder auf diesem Level. Trotzdem habe ich eine gewisse Preisvorstellung, auch bei meinen Anleitungen, denn da komme ich auch wieder darauf zurück, ist es mir das wert oder nicht, kaufe ich solche Anleitungen oder nicht. Ich sehe das so, dass ich durch meine Arbeit von euch und durch eure Käufe natürlich unterstützt werde, um eben diesen Kanal so zu gestalten, wie ich ihn denn versuche für mich und für euch zu gestalten. Was unterscheidet mich von anderen oder was denke ich zumindest, dass mich von anderen unterscheidet? Ich frage oder hinterfrage gerne Dinge. Ich erfahre gerne, wo kommt das Garn her oder wer ist der Produzent. Bestenfalls ist es Made in Germany, was mir sehr wichtig ist, einfach weil ich versuche, unseren Wirtschaftsstandort Deutschland für uns alle wieder in Erinnerung zu bringen. Also wir alle können im Kleinen dazu beitragen, dass eben unser Wirtschaftsstandort gestärkt wird. Dass eben solche Manufakturen und Fabriken auch weiterhin hier in Deutschland betrieben werden. Denn wenn nicht gekauft wird, wird auch nicht produziert. Oder wenn eben der Preis nicht gezahlt werden will, dann wird halt eben günstig woanders produziert. Günstig ist meistens aber auf irgendjemandes Kosten und Lasten, sei es auf die Leute, die es eben produzieren oder halt eben auf das Produkt selbst. Also wie ist es gewachsen? Wie durfte es denn bis zu uns nach Hause seinen Weg finden? Wie wurde es verarbeitet, gehandhabt und so weiter? Also das sind so Sachen, die ich versuche zu durchleuchten. Natürlich bin ich keine professionelle Dokumentarfilmerin und kann hier immer alles bis ins kleinste Detail ausarbeiten, aber ich tue mein Bestes, weil es mich persönlich interessiert und dementsprechend finde ich, um auf die Frage von Nicole nochmal von Faden verloren und Faden gefunden einzugehen. Ist es mir das wert oder warum sollte es mir das wert sein? Man kann Äpfel mit Birnen nicht immer vergleichen, man muss aber natürlich wissen, warum. Also wir selbst, wir als Familie sind im Handwerk tätig. Das heißt, jeder Auftrag unterscheidet sich, weil die Gegebenheiten sich eben unterscheiden. Die Kundenwünsche sind verschieden, beziehungsweise manchmal halt eben auch die Aufträge.
Dann ist natürlich wichtig, wie viel Recherche muss ich dafür betreiben, wie ist der Aufwand, um das Material zu erhalten, ist der groß oder gering? Und oft ist es auch so, von der Angebotserstellung bis zum Auftragsstart ähm, steigen in der Zwischenzeit die Preise. Das heißt also, wenn wir Pech haben und haben ein Angebot abgegeben, dann kann es sein, dass es innerhalb weniger Wochen sich für uns die Einkaufspreise verändert haben. Wir können das aber dann nicht im Nachhinein auf die Kunden umlegen. Ich kann dann nicht einfach sagen, ja, tut mir leid, jetzt ist es doch teurer. Also außer der Kunde hat natürlich irgendwie einen Extrawunsch, dann ist es was anderes. Also dann ähm, ist es selbstredend. Oder halt eben arbeitet die Handfärberin als Kleingewerbe und hat keine Umsatzsteuer drauf, färbt sie von zu Hause aus, muss sie keine Miete zahlen. Hat sie ein Atelier oder hat sie Mitarbeiter, dann muss sie natürlich diese auch zahlen. Und was viele auch nicht bedenken, wenn natürlich diverse, zum Beispiel jetzt Handfärber, ein Entertainment betreiben, also sprich YouTube-Kanäle oder halt eben Stories jeden Tag oder oft, ähm, die werden ja nicht in der Freizeit gemacht. Also die sind ja Teil des Businessplans. Das heißt also, egal ob man euch sagt, ich mache das jetzt nicht, um zu verkaufen oder ähm, sonst was. Das ist so, wie wenn ich euch jetzt sage, ich mache hier keine Werbung, doch, ich mache die. Ob ich die jetzt bewusst machen will oder nicht, das ist hier eine Dauerwerbesendung. Und in dem Fall kriege ich aber für diese Dauerwerbesendung hier und da mal vergünstigt Garn oder eben Produkt umsonst geschickt. Aber als Gewerbetreibende, wenn ich das tue in meiner Arbeitszeit, dann ist das Arbeit, die eben in meinen Preis mit einfließt. Also wenn ich mein Produkt bewerbe, zeige und halt eben die Stories um mein Business drumherum euch nahelege, das bin ich, der bin ich, das und das passiert hier gerade, dann gehört das sozusagen mit dazu und ist eine Art des Entertainments, was wir alle mitzahlen. Denn wenn ich das wegretuschieren würde oder wegreduzieren würde, dann wäre das reine Arbeitszeit, die ich nochmal für was anderes hätte und dann halt eben dementsprechend mehr produzieren könnte. Mehr Produktion bedeutet ja, Preise werden günstiger. Wenn es von etwas weniger gibt, dann ist es ja natürlich schon verknappt. Wenn ich dann zum Beispiel auch ein Shop-Update mache, weil ich sage, ich habe nur 100 Teile oder 50 Teile von Produkt A, dann schaffe ich ja schon eine natürliche Verknappung und werde diese natürlich dann halt auch nicht für einen günstigen Preis abgeben, sondern halt eben für einen von mir bestimmten Wert. Und ja, der Anreiz ist ja dann da, dieses dann halt eben schnell zu kaufen. Also das heißt, wenn ich persönlich meine, also ich jetzt als Nana, nee, ich muss das jetzt nicht kaufen, dann habe ich zwar entschieden, dass ich jetzt diesem Reiz widerstehen kann, aber im Großen und Ganzen ist das ja ein individuelles Empfinden, ob ich das möchte oder nicht. Also heißt, wenn andere Leute sagen, doch, ich will aber diejenige unterstützen und deswegen mache ich das, ich bezahle das, ich bezahle auch mehr wie halt eben allgemein üblichen Preis von 25, 26 oder 28 Euro für den Strang Wolle, dann fließt da ja halt auch rein, dass man eben diverse Sachen mit unterstützt, wie halt eben Entertainment, Glitzerfolie auf dem Etikett, keine Ahnung, irgendwelches Shishi, was mit ins Paket reinkommt, ja, Treffen, Stricktreffen oder sonst was. Also das alles spielt ja mit im Preis rein. Und abschließend zum Thema Adventskalender. Also Adventskalender sind teuer, vor allem die Strick-Adventskalender. Aber überhaupt sind Adventskalender teuer, weil das Produkt, was drin ist, ist nicht das, was den Preis bestimmt, sondern eben das Ganze drumherum. Das heißt, die Story, die Recherche, die Verpackung, das Merchandise, die Idee.
Also auch die Idee wird bezahlt. Das darüber nachdenken, was soll denn mein Adventskalender darstellen? Was, welches, welche Weihnachtsgeschichte, wenn ihr so wollt, verkaufe ich meinem Kunden? Das ist ja eine kreative Arbeit. Das wäre ja so, wie wenn ihr ein Buch kauft und sagt, das eine Buch hat aber 200 Seiten und das nächste Buch hat aber 600 Seiten, also ist automatisch das 600-seitige Buch teurer als wie das 200-seitige. Nein, das so bestimmt sich der Wert nicht. Also die kreative Arbeit könnt ihr so nicht eins zu eins bestimmen und die handgerollte Praline kostet nun mal drei- oder vierfache als wie die im Geschäft gekaufte. Die Kugel Eis bei uns hier kostet 2 Euro im Eisladen und im Geschäft kriege ich für 2,50 € schon ein Kilo Eis. Also man kann das nicht miteinander eins zu eins vergleichen. Das wollte ich nur mal an der Stelle sagen. Und jetzt komme ich auf mich zurück. Meine Designs sehe ich als kreative Arbeit und nicht als, ich sehe mich nicht als Designerin, sondern meine kreative Arbeit soll unterstützend sein für diesen Kanal, damit ich diverse Dinge machen kann, wie halt eben zum Beispiel nach Kassel fahren. Und das war ja für uns, für mich, für David und ich habe auch meine große Nichte diesmal dabei gehabt. Ja, auch eine Kostenfrage. Ich will die jetzt hier nur mal nennen. Wir brauchten schon mal ein Doppelzimmer, da war noch ein Beistellbett mit dabei, damit wir zu dritt dort übernachten konnten. Kostete im Hotel 160 € mit Frühstück. Dann haben wir 100 € für Verpflegung gebraucht. 60 € hat man dann gehabt, damit man auch was trinken kann. Für 115 € habe ich auf dem Wolffest was gekauft, das zeige ich euch noch. Da sind wir schon bei 435 €. Dann hat der David vorab noch Equipment besorgen sollen, müssen, wollen für 350 €, weil natürlich so eine Kamera schwer ist, so ein Stativ auch mit den Jahren gackelig und kaputt geht. Das heißt also diverse ähm, Kamerazusätze, um die besser zu tragen und das halt das Gewicht den ganzen Tag auch zu ertragen. Das hat auch nochmal 350 € gekostet. Und hier habe ich nochmal 80 € für diverses. Aus dem Kopf weiß ich jetzt nicht mehr ganz genau, was es war. Kann ich euch jetzt nicht nennen, aber Pi mal Daumen bin ich auf Kassel-Wochenende 865 € gekommen. Das heißt also, diese 865 € habe ich aus unserer Tasche finanziert und versucht halt eben so nutzbar zu machen, beziehungsweise sinnvoll zu gestalten, indem ich halt eben 2 Videos gemacht habe, damit all die, die nicht mitgehen konnten, wenigstens das Gefühl hatten, sie waren dabei und eben das als Wermutstropfen hatten und auch um euch die Strick-Community eben auch nahe zu bringen und nicht immer nur die Business-Leute, sondern halt eben, was verbindet uns denn miteinander? Auch das war mir wichtig. Und deswegen gab es auch das Meet and Greet mit den Leuten, die aber in erster Linie mich und die Marie treffen wollten. Und da gehe ich jetzt auch nochmal auf einen Kommentar ein. Da hieß es ja schade, dass man so oft dein Shirt gesehen hat. Ja, das waren teilweise meine Teststricker und meine Follower, die halt eben meine Designs gestrickt haben. Ja, und wenn ihr halt eben mich unterstützt und halt eben, es gab auch einige Spenden, also da bedanke ich mich an der Stelle auch ganz besonders, also über PayPal und Kofi, da findet ihr mich auch unter Nanas Knits and Threads. Da werde ich dann bei solchen Aktionen auch mit kleinen Spenden unterstützt, da bin ich sehr dankbar dafür. Und wenn ihr halt eben auch meine Designs kauft, dann sehe ich das genauso als Unterstützung und Spende, eben um solche Aktionen machen zu können, um auch mir Zeit zu nehmen, live zu gestalten, also Lives zu gestalten. Das ist ja auch nicht so ohne, auch diese Technik. Da muss man auch um die Ecken denken, um einfach auch 2 Personen hier noch zusätzlich mit an den Tisch zu bekommen und das halt eben auch übertragen zu können. Und da freue ich mich drüber und vielen, vielen Dank für die regen Käufe. Die haben sehr geholfen, also all das zu finanzieren. Das fließt also direkt wieder in den Kanal rein. Ich werde damit nicht reich, bei aller Liebe nicht.
Und ja, also ich möchte mich nochmal bedanken, dass ihr das Meyer-Shirt und auch das Wild Daisy Tea so super angenommen habt. Ich habe auf Instagram letztes Jahr eine Nanakal-Gruppe eröffnet, um Füchslein etc. pp. Zu stricken und bei diversen Fragen auch zu helfen. Das ist meine Art Support, wie ich es machen kann. Die Gruppe ist nicht geschlossen, das heißt, wenn ihr also ein Design von mir kauft und in die Gruppe rein wollt, sagt mir Bescheid, ich packe euch rein. Ich werde jetzt peu à peu wieder diverse Sachen von mir anschlagen aus anderem Material, um einfach Denkanstöße zu geben. Also das Wild Daisy Tea wird aus einem, da hole ich euch mal das Garn her. Also das nächste Wild Daisy Tea wird aus ebenfalls einem Amano-Garn und zwar aus der Duna von mir gestrickt, weil das ist eine Baumwoll-Alpaka-Mischung. Fand ich gut, denke ich mir, auch gut für den Herbst, dass es halt eben nicht zu warm ist und trotzdem halt fein genug, um es unter etwas anderem tragen zu können. Und das möchte ich jetzt ausprobieren. Die sind übrigens bei Selected Yarns unter deren Dach zu finden und habe ich angefragt und wurde mir zur Verfügung gestellt. Da freue ich mich drauf und werde Füchslein anstricken und mein, wie heißt es, Frozen Dahlia Shawl, da habe ich keinen Sampler. Das möchte ich unbedingt auch angehen und bin jetzt endlich dabei, nach und nach diverse Clips abzudrehen, um Techniken abzudrehen und die halt euch zur Verfügung zu stellen, um nicht auf fremde Leute zu verweisen. Und was auch für mich kein Problem ist, aber um halt eben die Clips möglichst so kurz wie möglich zu halten, damit man diverse Techniken schnell abrufen kann und dann nochmal drauf schauen kann. Ja, auf jeden Fall. Wollt ihr in die Gruppe, schreibt mich einfach an. Andere sind schon drin, also schon eine ganze Weile und immer wieder werden halt Sachen von mir angestrickt und wenn Fragen sind, dann kann man die schön drin beantworten. Und wenn halt neue Inspirationen dabei entstehen, umso besser, weil ich lasse mich gerne auch von euch inspirieren. Das ist so und da freue ich mich drüber und bin offen für jeden Austausch und freue mich da sehr drüber. Dann blende ich hier noch ein nächstes Finished Object ein. Das wohnt nicht mehr bei mir hier. Das habe ich gestrickt. Das war ein Teststrick für Mrs. Flaneur oder so hieß die. Das blende ich euch ein. Wurde jetzt auch vor kurzem released. Das ist das Odette Bow Haltertop. Das ist ein langer Name. Genau. Und das habe ich gestrickt für meine Schwiegertochter in Spee, Davids Freundin Lilly und durfte aus diesem Garn entstehen. Das ist das Baumwollgarn Luxor von BC Garn. Habe ich doppelt gehalten, habe 4 solcher Stränge gebraucht und mit 4 Millimetern ist ebenfalls hier verewigt. Muss noch ein Bild rein, aber ich habe ein Tragebild oder Video, was ich euch hier einblende. Habe ich cropped gestrickt, weil Lilly gerne High Waist trägt und dann denke ich, passt das super dazu. Ihr hat super gefallen. Wie gesagt, hat sie es schon mitgenommen. Ähm, Sie wohnt jetzt in Dresden, ist umgezogen. Davids Freundin Lilly spielt Profi-Handball. Deswegen, wer mir auf Instagram folgt, hier und da seht ihr auch Handball. Also irgendwie haben unsere Kinder immer mit Sport zu tun, mit semi-professionell und professionell Sport. Übrigens auch durch die Kinder habe ich gelernt, dass man da gar nicht so viel Geld verdient. Also die Profi-Footballer, ist ja deutscher Meister. Äh, Bei denen hat es gerade mal für Benzingeld gereicht. Also man verdient damit kein Geld, egal ob es im Fernsehen gezeigt wird oder nicht. Beim Damenhandball reicht es für einen Monatslohn mal besser, mal schlechter. Es ist okay, es ist nicht, es macht den Braten nicht fett, sage ich jetzt mal. Aber wollte ich jetzt nur mal hier am Rande erwähnen, wenn ihr denn ein Team in der Nähe habt, das ihr unterstützen könnt und mögt, denkt daran, also diese Kids geben alles, auch deren Gesundheit und manchmal für einen Apfel und ein Ei. Ja. Aber das Top war toll.
die Anleitung kann ich empfehlen. Meine jüngere Nichte möchte das auch. Und ich überlege, ob ich mir das vielleicht auch stricke für nächstes Jahr. Also nicht jetzt sofort, aber nächstes Jahr vielleicht. Vielleicht aus einem Material, was mir persönlich mehr zusagt. Das weiß ich schon nicht was. Aber es ist auf jeden Fall eine Anleitung, die ich empfehlen kann. Dann, als ich in Kassel war, muss ich sagen, also ich hatte ja so viele tolle Begegnungen, auch mit euch Followern, und mit einigen bin ich ja jetzt schon enger verbandelt über Instagram, und man hat sich schon öfter gesehen, und manche sind auch bei mir in der Testgruppe drin, und also es gibt verschiedene Arten, wie ich denn von solchen Leuten unterstützt werde, und unter anderem aber auch mit Garnen, die ich zugesendet bekomme. Mich hat wieder Mohair erreicht. Da habe ich ein Päckchen gekriegt, und da gehe ich im nächsten Video vielleicht näher drauf ein. Da sage ich auch mal Danke an der Stelle, sage auch das nächste Mal den Namen noch dazu, weil da kam auch noch anderes Garn dazu. Und das finde ich immer so toll. Also mittlerweile weiß man, dass ich Flausch mag, aber Mohair im Besonderen, und bekomme dann halt eben hier und da Anfrage, du, ich habe da Mohair, möchtest du es haben? Und bei Mohair sage ich nie nein. Ich finde das ein tolles Garn, und ich freue mich über jedes Knäulchen, über jeden Rest. Mein beste Restekall läuft, und ich habe immer noch den Spot-Sweater von Ann Wenzel vor, und ja, ich versuche mich gerade wirklich zu motivieren und nicht ablenken zu lassen und möglichst den jetzt endlich mal anzuschlagen. Egal, aber ich schweife jetzt ab. Die liebe Ute Obergrummler auf Instagram hat mich auch schon öfter unterstützt und hat mir wegen der Messerie in München auch Garn mitgebracht. Das fand ich toll. Da hat sie mir diesen Rest mitgebracht, und halt eben die entsprechende Notiz dazu, welches Garn das ist, wie es heißt und wie die Qualität sich anfühlt. Und das finde ich toll. Dann habe ich die Möglichkeit, diese Garne zu testen. Also ich sage ja dann immer, ich kenne das nicht. Was ist es genau? Wo hast du es her? Also es interessiert mich schon. Also es interessiert mich sehr. Und deswegen freue ich mich darüber. Vielen Dank an der Stelle. Hat sie mir, wie gesagt, in Kassel mitgebracht und hat gesagt, probier mal, vielleicht ist das was für dich. Und zu Kassel, ich habe die Helena, Handfärberin aus Mannheim, Irida Design, an ihrem Stand besucht gehabt. Und da habe ich auch was Tolles geschenkt bekommen. Und das ist was, was ich gar nicht wusste, dass das mit meinen Wurzeln zu tun hat. Und zwar ist mein Papa bosnischer Serbe, und meine Oma, von der habe ich das Stricken, also im Kopf, die hat viel gestrickt. Und anscheinend, also dieses Buch heißt Häkeln neu gedacht, das hat sie mit aufgelegt, mit Julia Winter und wie gesagt Helena. Und das Häkeln sieht aus wie gestricktes. Also im Kassel-Video schaut es euch bitte ganz genau an. Da habe ich viele Sachen vorgestellt. Ich finde es auch ganz toll. Also es hat mich fasziniert, und es hieße, das wären bosnisches Häkeln, das wäre eine alte Technik. Kannte ich nicht, wusste ich nicht. Leider ist meine Oma gestorben, als ich Kind war. Ich kann sie also nicht fragen, ob sie das kennt, aber ich bin umso dankbarer, dass ich das jetzt kennenlernen durfte. Habe diese Handstulpen zum Beispiel gesehen bei der Helena am Stand, habe aber auch gehäkelte Socken gesehen gehabt, und zwar diese. Und das sieht wirklich aus wie gestrickt. Also, da sind noch mehr Sachen drin. Helena gibt sich immer sehr viel Mühe mit ihren Büchlein. Also ihr unterstützt auf jeden Fall Helena und ihre Mitdesignerinnen, ähm, indem ihr diese kleinen Booklets bei ihr im Shop kauft. Und sowieso ihr Garn ist naturgefärbt. Also wen es interessiert, natürlich könnt ihr auch das Garn kaufen. Das ist super Qualität wie bei vielen Handfärbern. Aber darauf wollte ich hinweisen. Tolles Buch. Also ich sehe schon, die Folge heute wird lang. Ich habe viel zu erzählen. Ich will sie gar nicht stückeln, denn die nächste wird ja das Woolcraft in Worms sein. Also wenn ihr Pipi-Pause machen wollt, wäre jetzt vielleicht die Zeit. Ansonsten lehnt euch zurück. Ich hoffe, ihr habt was zu trinken, und
ja, machen wir doch weiter mit den Menschen, die mich hier unterstützen. Das wäre zum Beispiel auch die Mandy von Meine Wolle, Deine Wolle. Ist in dem Fall eine Kleinunternehmerin, die färbt, ähm, die immer mal wieder mir Wolle für diverse ähm, ja, Aktionen schickt zum Verlosen, aber auch zum Testen. Und ich habe schon länger ein schlechtes Gewissen und denke, jetzt möchte ich aber auch mal an die schöne Wolle von Mandy ran und was starten. Habe auch diverse Garne schon gewickelt. Und ja, es gibt einfach so viel. Ich habe nur 2 Hände leider und irgendwie nicht genug Zeit. Und das bedauere ich und hatte aber dann vor einigen Wochen 2 Färbungen bei ihr im Shop gesehen. Und da war die eine Färbung ähm, dieses. Und da habe ich mir 2 Stränge bei ihr gekauft. Fand ich unheimlich toll. Und dann hat die Mandy gesagt, damit die 2 Stränge nicht alleine kommen, denn ich konnte mich nicht entscheiden, schickt sie mir diese Färbung auch noch. Und die nennt sich Softly. Also wie ihr seht, das ist so ein Softsock-Garn. Also ihr seht es nicht, aber ihr seht die Färbung. Und die beiden halte ich jetzt nochmal nebeneinander. Ähm, Das eine hat ja so einen kühleren und türkisenen Stich und das andere ist halt mintgrüner. Und beide waren toll und ich wusste nicht, für was soll ich mich denn entscheiden. Das hier soll auf jeden Fall ein Oberteil werden. Sorry. Und bei dem musste ich ja, das werden dann Socken. So. Und dann habe ich mich erstmal so ein bisschen satt sehen müssen. Also ich fand das unheimlich toll und hatte dann eine Eingebung und dachte, ich weiß, was es wird. Also ich teste das jetzt mal und mal sehen, was die Mandy dazu sagt. Ja, und gesagt, getan. Ich habe daraus dann mein neuestes Design gestaltet. Und zwar sind das die Kiss from a Rose Socks. Dazu gibt es auch schon eine Socke Nummer 2. Und angelehnt an meinen Kiss from a Rose Schal blende ich euch ebenfalls hier nochmal ein. Ja, dachte ich, es muss doch eine Socke geben. Und wie ihr seht, da ist ja Spitze mit Grün abgesetzt und hier das Bündchen mit Rosé. Übrigens Toe-Up gestrickt. War die Mandy natürlich kreativer Kopf gleich Feuer und Flamme und hat gesagt, hier, da mache ich mit, da ziehe ich mit und mache ein Sockset draus. Also, das ist nicht mehr allein. Das gibt es jetzt so bei Mandy im Shop. Schaut bei ihr vorbei, verlinke ich euch unten. Bin ich absolut verliebt drin. Und ein Strang, ich habe Größe 37, 38, reicht mir für ein Paar. Das heißt also, ich bin hier schon am zweiten Paar stricken und habe eine Socke schon fast fertig. Da fehlt noch das Bündchen. Und die zweite, da reicht mir das auch noch dicke. Und da wären wir schon wieder bei der Kostenfrage. Wenn also der Sockenstrang 28 € zum Beispiel kostet oder halt eben das Sockset. Ich weiß den Preis jetzt bei der Mandy nicht. Die ist günstiger, weil sie halt eben keine Umsatzsteuer zahlen muss. Wenn ich da 2 Paar draus stricken kann, dann habe ich pro Paar 14 € Materialkosten für Manufaktur, also für handgemachtes, gefärbtes Garn, also nicht gemachtes, sondern handgefärbtes Garn, ist das für mich absolut tragbar. Ähm, Jetzt muss mir nur noch die Färbung gefallen und da spricht jede Handfärberin ihre eigene Sprache. Ich würde auch die Handfärber eher als Künstler vermarkten. Also die verhalten sich auch oft genauso. Also die haben schon ihre Diva-Anwandlungen, sei denen auch gegönnt, aber ich würde die eher als Künstler sehen, als Farbkünstler und nicht als Dienstleister. Und genau so werden halt deren Preise kreiert.
je nach Aufwand der Färbungen. Manche von denen sind ja Schichtfärbungen, die über Tage dauern, weil man die halt eben aufeinander schichten muss, die Farben, und abwarten muss. Und manche Farben, die schüttet man drauf und dann ist sie halt in einem Zug fertig. Ich habe mir Farbpulver gekauft bei der lieben Bernadette von Webetante. Kann man ja als Otto-Normalverbraucher kaufen. Und wenn ihr da eine fertige Mischung kauft, was ja viele Handfärber auch nutzen, also die kaufen genau die Farben auch und die halt nicht neu abmischen, sondern halt einfach genauso eins zu eins benutzen, dann ist natürlich der Färbevorgang ein viel kürzerer und ein leichterer, als wie wenn ich halt diverse Farben erstmal testen muss und prozentual anpassen muss. In welcher Stärke nehme ich die eine Farbe und mische die mit der anderen Farbe und mische ich da noch was bei, mache ich da Speckles drauf oder nicht. Alles das bestimmt den Preis. Und nochmal jetzt auf Mandy. Mandy könnt ihr in ihrem Shop schauen. Hat andere tolle Garne und Färbungen auch. Ähm, Kann ich sehr empfehlen. Ist super. Ich bin dankbar und meine Socken könnt ihr theoretisch, also heute ist Freitag, ab morgen bei mir auf Ravelry kaufen, die Anleitung. Ich habe tolle Teststrickengel gehabt. Ich werde versuchen, hier ein Video einzublenden mit all den Socken, also deren Socken. Ich hatte eine geschlossene Gruppe schon von meinem Wild Daisy und Maya Shirt und habe einfach spontan gefragt, hat jemand Zeit und Kapazität, möchte jemand Teststricken? Denn ich hatte nicht ich bin nicht der geduldigste Mensch und wenn ich nicht ausgeruht bin, ist es noch schlimmer. Das heißt also, dann mich mit Fragen zu befassen, fällt mir schwer und auch mich darauf zu konzentrieren, wenn bei der Arbeit viel los ist. Und wenn dann 40 Grad draußen sind, dann ist sowieso aus die Maus mit dem Hirnschmalz und habe dann gehofft, dass sich ein oder zwei Teststricker finden werden. Das waren weitaus mehr wie ein, zwei. Wir waren, glaube ich, 13, 14. Das war toll. Die Socken sind aufgeteilt in schmaler Fuß, normaler Fuß und breiterer Fuß, in 56, 60 und 64 Maschenbreite bei 2,5 mm gestrickt. Das Lace-Muster hat Charts, auch für jede Breite, also für jede Größe verschiedene Charts und ist anfängerfreundlich. Ich habe aber auch im Zuge dessen keine verstärkte Spitze und keine verstärkte Ferse drin. Die können versierte Stricker selbst einarbeiten, denn ich persönlich mag die gar nicht so tragen im Schuh, aber ich finde auch für Anfänger ist es leichter, halt eben keine verstärkten ähm, Spitzen und Fersen zu arbeiten. Zu Anfang. Ich sage nicht, dass es nicht notwendig ist, klar, da hält der Strumpf länger. Aber wie sagt Samali, die ich übrigens sehr schätze, die Sockendesignerin, die sagt, dann muss man sich viele Socken stricken und dann gehen sie auch nicht kaputt. Also ich arbeite daran, meine Sockenschublade zeige ich euch das nächste Mal. Die habe ich wirklich rigoros dieses Jahr gefüllt und freue mich, wie gesagt, über die Kiss from a Rose. Ich hoffe, sie gefallen euch und war eine Spontanidee, war nicht geplant und manchmal sind doch so spontane Sachen echt die schönsten. Schaut bei mir vorbei. 20% Rabatt gibt es die nächsten 2 Wochen drauf. Und ja, wie toll, dass es Menschen gibt, die mit mir einfach so eine Idee tragen wollen. Vielen Dank. So, dann mache ich jetzt mal zügig, denn hier ist noch einiges auf dem Tisch, was ich noch euch zeigen will. Und zwar bin ich noch schuldig. Diese Socken, es wird jetzt etwas sockenlastig. Das ist Homespun House, war eine Färbung mit Pumpkin, Hogwarts, ich weiß es nicht mehr auswendig, habe ich in der Folge genannt, werde ich vielleicht unten dazu schreiben, aber auf jeden Fall, die sind fertig. Die Anleitung, also diese Schleife hier, die wird später mit Duplicate Stitch drauf gestickt. Da ist es mir super gelungen. Bei Socke Nummer 2 weniger. Und ich weiß auch warum. Also ich hätte, also erstmal zum Garn. Ich habe hier, wie gesagt, das handgefärbte Garn. Das war ein Sockset von Homespun House benutzt. Ah, hier ist sogar die Banderole drin. Dann kann ich ja sagen, wie es hieß.
War ein Tausch mit Strickfreundin Esther. Sie hat von mir ein Sockengarn bekommen von Wool Forest, was ich nicht mehr wollte, weil die Färbung nicht meins war. Glühwein, und dafür habe ich bekommen Halloween at Hogwarts von A Homespun House, und wir beide waren dann jeweils glücklich. Das entspricht eher meinem Geschmack. Da sind wir schon wieder bei Orange-Rottönen und Grün. Und das habe ich kombiniert mit diesem tollen Garn, und zwar von Svata Faret, die Sox Merino in diesem Aubergine. Und jetzt komme ich zu dem, was ich falsch gemacht habe. Ich habe es in die Streifen verarbeitet und habe dann dieses Speckled Garn zum Speckled Garn verstickt, und das ist schlecht zu sehen. Also wäre es umgekehrt gewesen, wenn das gespeckelt gewesen wäre und das dieses solide Garn, dann hätte ich das viel besser gesehen. Ja, wie gesagt, also das wäre so das Einzige, was ich tauschen würde. Ansonsten bin ich happy, darf ich abhaken. Das ist das erste fertige. Dann gibt es ein weiteres, und zwar war das ein Garn von Peacock Garn von der Steffi. Ähm, Das hieß Pool Party, da bin ich mir fast sicher, genau, Pool Party war es. Und da habe ich dieses Sockenpaar draus gestrickt und habe mir Mühe gegeben, da sage ich nämlich gleich was dazu, dass es nämlich streifig herauskommt. Die, die Garne hier oben, also das Grüne ist noch von der Steffi, das ist so ein Froschgrün, aber das Pinke ist aus, und das hier ist aus meinem Stash. Das wollte ich einfach, dass sich das so ein bisschen absetzt. Und zum Garn, ihr seht, so sieht das Original aus. Zum Garn. Je nachdem, wie ihr ähm, die Maschenprobe macht oder die Maschen verändert, kann euch das Garn also so ein Pooling machen. Das bedeutet, das bildet diverse Felder, wo sich verschiedene Farbfelder miteinander verbinden, oder halt eben in dem Fall Streifen. Ich habe den ersten Socken gleich auf Anhieb streifig geschafft. Oben könnt ihr es gut sehen. Und beim zweiten Socken hat es dann angefangen mit dem Pooling. Also das ist sogar noch streifig, weil ich es nochmal aufgetrennt habe. Aber da war dann plötzlich alles blau, also so Felder. Und das hat super ausgesehen. Also da ist noch genug übrig, um noch das zweite Paar genau so zu machen. Aber ich wollte ja zwei gleiche Socken und habe dann ein Stück vom Garn abgemacht und habe geschaut, dass ich mit dem Blau an versetzter Stelle weitermache. Und dann ist automatisch bin ich wieder in die Streifenoptik hineingekommen. Ja, das wollte ich mal sagen. Also indem man halt eben einfach mal das Garn unterbricht und das dann halt eben anders fortsetzt, hat man eben entweder diesen Streifen-Look oder eben das Pooling. So, also, heute habe ich es aber auch mit der Kamera, ich habe schon lange nicht mehr aufgenommen. Ähm, Bin total happy. Schaut bei Peacock Gun vorbei. Pool Party. Gibt auf jeden Fall nochmal auch ein zweites Sockenpaar. Dann hatte ich Garn von Edna da, und zwar dickes Garn, das ist die Raggi, das sind 150 Gramm, 225 Meter. Das sind so für Haussocken, unheimlich tolle Farbe, geht ratzfatz, gestrickt mit 4 Millimetern. So, kamen die raus, und ich muss sagen, sehr befriedigend, wenn man eben mal schnell in ein, zwei Tagen ein paar Socken raus hat. Da habe ich das Sunday Socks von Petit Knit als Vorlage genommen. Da ist die liebe Fiona von Nordnitz schuld. Die hat mich damit infiziert, und so hat sie mich auch wieder zum Sockenstricken gebracht. Und die liebe Christine von Bewegtes Christinchen, die hält mich da auch auf Trab. Denn dann fängt man an, ständig selbst darüber nachzudenken, welche man denn jetzt noch stricken könnte. Und wegen dieser zwei Personen bin ich erst wieder reingekommen und versuche dieses Socken-Mojo auch lang beizubehalten. Wie gesagt, indem ich halt viele Socken auf den Nadeln habe. Ich zeige es euch gleich.
und mich das hoffentlich noch nicht verlässt. Ich hätte ganz gern Colorwork-Socken. Das wäre so mein Traum. Ich habe so viel Anleitungen, sowohl von Stone Knits als auch von Summer Lee, die ich liebe und die ich wirklich gerne in meiner Sockenschublade gern hätte. Zum Thema Summer Lee, da stricke ich aktuell eines ihrer neuesten Designs und das sind die Leoprint Socks, ich glaube so heißen die. Da bin ich aktuell soweit. Ich habe auch gesehen, dass die Nicole von Faden verloren und wieder gefunden ebenfalls daran strickt, auch in einer tollen Kombination, die mir auch sehr gut gefällt, mit dem Neon Pink. Ich habe beschlossen, aus dem neuen Garn von Kremke, das hatte ich euch auf der H&H in Köln schon vorstellen dürfen, durfte mir 2 Knäule aussuchen. Und zwar in der Farbe, in diesem Rosé, das ist die 10 und in diesem Pumpkin Orange 08 zu stricken. Und das Sockengarn ist die Sole Mate oder Soulmate. Und zwar 75% Schurwolle und 25% Polyamid, was wieder abbaubar ist. Also da müsst ihr genaueres bei Kremke nachlesen, aber das ist das Neue an diesem Garn. Verstricken lässt sich super und ja, ich habe jetzt schon mal den Schaft, habe hier meinen Hilfsfaden reingezogen, was dann später, wo die Ferse reinkommt. Ihr strickt also im Colorwork erstmal komplett gerade runter. Dauert bei mir erstmal ewig, weil Socken im Colorwork stricken eben für mich nicht so schnell runterzustricken ist. Aber ich habe es ja nicht eilig. Das ist mal die eine. Dann habe ich mir vorgenommen, andere Garne, die halt eben hier schon im Stash sind, die mir gespendet wurden oder die ich günstiger kaufen konnte, um sie auszuprobieren, auch endlich wirklich auf die Nadeln dürfen. Und da haben wir einmal hier das naturgefärbte Garn von mit Hexe. Jetzt, Moment, ich schaue es jetzt nach. Jetzt fällt es mir ein. Handarbeitshexe, und zwar Jenny, genau. Sie hatte mir das Garn gespendet und anderes zur Verlosung gegeben. Weihnachten oder nicht mehr UFO, ich weiß es nicht mehr. Also für beide Aktionen. Und das hier ist das Tracking von Christiane in dieser tollen Färbung. Lightning heißt die. Und ich habe beides miteinander in diese Sportsocke verstrickt. So rum. Ähm, ohne Anleitung. Also das ist 3 rechts, 1 links. Und mit Boomerangferse und Käppchenspitze. Und ja, mag es einfach. Bin jetzt mit der zweiten schon so weit. Also es gibt auch kein Second Sock Syndrom. Und ich liebe auch diese Lücke-Nadeln. Ich habe leider in hellgrau hatte ich die habe ich gekillt. Bedauere ich sehr. Ich hoffe, ich finde nochmal so welche, die auf jeden Fall heller sind. Dann sehe ich natürlich auf dunklem Garn besser, was ich stricke. Übrigens ist Jenny auch in Worms. Schaut bei ihr vorbei. Wie gesagt, sie färbt auch mit Naturmaterialien, genauso wie halt eben Irida Design. Und da hat mir die Steffi von Pico Garn diesen Grashüpper hier geschenkt bzw. geschickt, weil ich gesagt habe, ähm, zu ihrem Neon Sprint heißt es, glaube ich, zu ihrem selbststreifenden Garn, was ich mir gekauft habe in ihrem Shop, würde ich mir genau das wünschen, damit nämlich eben genau diese Socke entsteht. Und das hat sie erhört und hat mir dann als Überraschung das Garn gefärbt und geschickt. Und da bin ich total happy drüber. Das ist so ein tolles Ergebnis. Also das ist auf jeden Fall meine Lieblings-Sommersocke. Und das selbststreifende Garn, ja, macht halt seinen Job. Das ist absolut super.
Und da wären wir auch schon wieder bei höherpreisigem Garn. Ich habe früher auch gesagt, warum ist denn das so teuer? Schaut euch auf YouTube an, wie das gefärbt wird. Also das ist ein Aufwand, den ich bewundere, dass sich Menschen den überhaupt machen. Also ich weiß nicht, ob ich selbst vielleicht für mich einmalig einmal machen würde, ja, aber um das dann zu verkaufen, weiß ich nicht, ob ich die Geduld dafür aufbringen würde. Also dementsprechend da ist Preis und Aufwand, ja, ist gerechtfertigt. Mindestens. Also das ist okay, wenn mein Mann sagt immer, wenn ich es machen müsste, wäre es doppelt so teuer. Damit ende ich und bin, wie gesagt, happy über den Neonflitzer. Und ich glaube, für dieses Mal, für jetzt, hätte ich euch jetzt alles gezeigt. Ich zeige euch jetzt noch, was ich in Kassel mitgenommen habe, was noch so einziehen durfte. Und zwar war ich bei Prujans. Da habe ich schon in meinem Stash gehabt diese Färbung, die sich schimpft. Gibt es da einen Namen zu? Hm, da steht nur Happy Crafting. Also ich zeige euch das Etikett. Ich sehe jetzt die Färbung nicht. Ich weiß nicht, was der Name ist. Aber egal, ich war am Stand und wollte genau diese Färbung. Und ich meine, ich hätte sie in der Qualität gesehen, aber die leider nicht kompatibel war zu der. Und ich habe das neue Shirt gesehen. Das hatte die Christine Test gestrickt und an. Den Namen blende ich euch ein. Wollte das auch unbedingt stricken. Und ist mir dann eingefallen zu Hause, dass ich doch bei Wollträume den Liebesbrief mir bestellt habe und dass es doch dann miteinander eventuell harmonieren könnte. Und ich finde ja, es ist ähnlich, es ist nicht gleich. Also ihr seht, der Liebesbrief hat noch mal mehr Farbschattierungen drin, aber das Shirt kann das vertragen. Und die liebe Simone von Mai Simone war auch eine Mohair-Spenderin und hat mir dann, ich durfte ihr mein ähm, Pure Silk von Knitting for Olive vermachen. Hab's mit Wonne ihr sag ich, verschickt. Und sie strickt was auch immer. Ich meine, es waren 7 Knäuel draus. Es ist mir egal. Ich bin's los. Ich muss es nicht mehr stricken. Und dafür hatte ich unter anderem dieses Mohair bekommen in diesem tollen Aubergine, was ja auf jeden Fall eine Farbe ist, die im Herbst kommt. Ne, ihr seht, also nicht nur Rottöne, sondern auch Auberginetöne. Und das in Kombination soll dann das Shirt geben von Trujans. Wie gesagt, Anleitung habe ich schon gekauft und hoffe, dass das die nächsten Wochen auf die Nadeln hüpft. Das ist mal das eine. Dann habe ich bei Webetante das Jack gekauft. Davon hatte ich schon zu Hause einen Strang und habe mir noch einen mitgenommen und war der Meinung, das könnte gut miteinander harmonieren. Das habe ich nämlich bei Prujans gekauft. Das ist von Rico Design Make It Tweed Glitz. Und ich hätte noch, wenn das nicht gereicht, dieses Kaschmir von Önling. Das hat 1000 Meter. Also so dachte ich mir, gibt es vielleicht ein schönes Shirt. Bei Christiane hatte ich im Shop schon vorab bestellt, damit ich nicht in Kassel so viel kaufe und mitnehme. Und zwar den Cloud Dancer. Das ist die Merci. Ist auch eine tolle Qualität. Auch da habe ich 2 Stränge. Mal sehen, was das gibt. Und bei Pasquali habe ich angefragt. Und zwar wollte ich die Pinter testen. Und da gibt es das Pinstripe Top oder Shirt. Top heißt es, glaube ich. Da habe ich die Marie mit angefixt. Und sie hat ihr es schon fertig. Ich meine es nicht. Man sieht, ich habe nur die Maschenprobe. Aber das darf demnächst auf die Nadeln wandern. Das sieht aus wie ein Unterhemd. Und ich mag diesen Unterhemden-Style. Hatten wir in den 80er Jahren viel. Und ich finde, das kann sehr gut immer auf Jeans und auf unterm Sakko passen, aber auch unter einem tollen Cardigan.
Und da freue ich mich drauf. Und die Pinta, die hat auch so ein, ähm, ja, das ist gar kein Beige, das ist eher so ein Taupe. Hat so ein, ja, eben diesen Cloud Dancer Ton, dieses gräuliche, etwas schmutzige, aber auf elegante Art. Und das hat mir gefallen. Also, das wird das Pinstripe Top. Und die Sockenwolle habe ich auch noch mitgenommen. Die ist ungefärbt. Das ist diese Zebra-Qualität. Durfte auch in Kassel mit. Da findet ihr auch viel in gefärbter ähm, Form. Aber ich wollte es ungefärbt, weil Schwarz-Weiß-Thema ist diesen Winter groß. Und das ist mein Schwarz-Weiß auf Fuß. Ich habe aber schon vor, auf jeden Fall endlich mal wieder einen schwarzen Pullover zu stricken, was ja leider immer wegen der Augen so schlecht ist. Nicht, dass ich es nicht mag, aber man sieht es ja immer so schlecht. Abschließend möchte ich noch mal was erwähnen, und zwar, dass ich euch noch schuldig bin, über dieses Buch zu sprechen. Doodle-Motive stricken, die Mustersammlung von Fresh Verlag, und zwar von der Jamie Lomax. Da werde ich euch ein Video abdrehen, wo ihr auch ein bisschen reinschauen könnt ins Buch. Das passt aber zu meinem nächsten Thema viel besser, nämlich zu meinen Strickplänen jetzt im Herbst. Verspreche ich euch, wird jetzt zeitnah aufgenommen mit den Garnen mit Job. Aber ein Buch durfte ich ja verlosen, und da blende ich euch hier die Gewinnerin ein. Und zwar war das ja dieses Fantasy-Buch, und zwar das Kalevala, was ja aber auch finnisches Epos ist, und die meisten von euch, die halt eben Nordic Strick mögen, die kennen das und haben sich beworben. Also ich blende hier die Gewinnerin ein. Ich hatte sie schon in meiner YouTube-Short verlinkt und gezeigt, aber gemeldet hat sie sich nicht. Hoffen wir, dass es jetzt passiert. Also heute ist der 21. August. Ich würde sagen, ähm, bis zum, ja, 30. September meldest du dich bitte, ansonsten wandert das nämlich in den großen Lostopf. Und da bin ich auch noch beim nächsten. Das hatte ich auch verlost. Da hat sich diejenige auch nicht gemeldet. Da habe ich dann jemand Neues gezogen. Ähm, die blende ich jetzt hier auch ein. Und da gilt das Gleiche. Bis zum 30. September kannst du dich melden. Dann kannst du das anstelle der ersten Person haben. Ansonsten wandert das ebenfalls in den großen Lostopf. Denn ich sehe, ich bin etwas unter 5000 Followern und habe vor, diverse Sachen, die hier noch an euch weitergegeben werden können und dürfen, zu verlosen. Ein VIP habe ich euch nämlich noch nicht gezeigt, oder nicht den weiteren Fortschritt, zeige ich euch das nächste Mal. Und zwar ist es das Polity von der Marie. Das stricke ich nämlich in Verbindung mit den Make It Blümchen von Rico und ihrem Silky Merino in Veilchenblau, heißt es, glaube ich. Hatte ich auch gezeigt in meinem letzten regulären Podcast. Und da darf ich nämlich die Make It Blümchen noch verlosen, und habe von Edna Sockenwolle. Die haben ganz tolle neue Farben, und die werde ich euch auch zeigen. Da kommt auch demnächst noch ein Rabattcode. Also da gebe ich auch diesmal das sehr gerne weiter. Also mache ich ja sonst auch. Aber vor allem halt die Sockenwolle, da möchte ich auch diese in den Lostopf werfen. Das heißt also an alle meine Follower, wenn ich die 5000 geknackt habe, wir bei 5000 gelandet sind, dann kommt diese nächste größere Verlosung. Ähm, ja, und da wird das auf jeden Fall mit dabei sein. Aber das Doodle-Motive stricken nehme ich heraus. Also da gibt es eins, das darf ich euch dann auch verlosen, aber das wird dann im nächsten Video geschehen. Wie gesagt, im Herbststrick-Inspirationen, denn der Herbst kommt schneller, als man denkt. Und ja, der Sommer klingt sich langsam aus. Sommerstrick habe ich aber sehr genossen dieses Jahr.
Ja, diese Folge ist lang geworden, war ja abzusehen. Ich hoffe, ihr hattet trotzdem Zeit und Lust, mir zuzuhören. Ähm, ja, meine Pläne für den Herbst gehe ich langsam schon im Kopf durch. Werde ich mal jetzt hier auch meine Garne durchforsten, mal sehen, welche Garne denn welchen Job schon länger haben, ähm, was ich davon denn jetzt endlich mal verstricken will. Vor allem meine Kals habe ich etwas stiefmütterlich behandelt. Die laufen super, auch ohne mich. Aber ich würde ganz gern doch selbst im Kall noch was stricken, also Beste Reste und Nordic Knit. Für beides habe ich was im Kopf. Und was noch? Ich freue mich auf das Wollfest, bin mal gespannt, wen von euch ich so treffe und was ich da Neues sehe. Robuste Garne interessieren mich, die werde ich mir mehr anschauen. Ähm, den Kanal hatte ich vorhin genannt, Klein und Fein. Da habe ich gesehen, sie hat einen Etsy-Shop und mit tollen Projekttaschen und die Ida Bag hat es mir angetan. Die gibt es in einer tollen mittelgroßen Größe und auch großen Größe. Da überlege ich mir doch für den Herbst, Winter eine zu gönnen. Muss mir noch über die Farbe im Klaren werden und den Look. Muss vielleicht auch mal mit ihr schreiben, mal sehen, was denn so, ja, in welche Richtung es da geht. Ich mag diesen Canvas-Stoff, ich mag auch dieses Olivgrün oder überhaupt diese Grüntöne, obwohl auch das Orange sah toll aus. Also wer die Qual hat, nee, wer die Wahl hat, hat die Qual, das wollte ich sagen. Ja, was hat es noch gehabt hier die letzte Zeit? Mein Junior macht gerade seine Prüfung, sein Examen als Physiotherapeut. Das heißt also, ernährungstechnisch habe ich mich versucht, auch die letzten Wochen etwas am Riemen zu reißen, beziehungsweise mich ihm anzupassen, ähm, weil gesundheitlich hat das uns nahegelegt. Wir sollen da so ein bisschen den Fokus drauf haben. Wir sollen auch mehr für unsere Bewegung tun. Auch wenn wir den ganzen Tag auf den Beinen sind, gibt es doch hier und da Dinge, die wir vernachlässigen. Sollen wir etwas mehr tun? Da habe ich mir jetzt, das ist jetzt Werbung am Rande von Flexispot, so ein Vibrationsboard ähm, schicken lassen. Ich verlinke euch unten einen entsprechenden Link. Da könnt ihr auch mit 50% Rabatt bestellen. Könnt ihr auch lassen. Aber das mache ich jetzt gerade aktuell auch jeden Tag. 10 Minuten, 11 Minuten, 12, wie viel auch immer. Und werde versuchen, da die ein oder andere Übung zu machen. Vielleicht auch für den Oberkörper. Ja, zu viel kann nicht schaden. Also gibt es nicht. Das wollte ich damit sagen. Und ja, werde auf jeden Fall wieder mehr den Fokus auf Gesundes legen, mir mehr Zeit nehmen dafür. Das wollte ich sagen. Lesetechnisch, ich habe viel gelesen. Da kann ich aber auch gerne im nächsten Video darauf eingehen. Für dieses Mal reicht's und ich danke euch fürs Zuschauen, fürs Unterstützen und bis zum nächsten Mal.